Die Linien der Lieder hast du verlassen, dich gewundert über die Fracht zerschlissener Wolfshemden, die keine Brust mehr wärmen. Das Gerippe der Berge sang leise deinen Irrelauf, gestaltlos über den Rand. Für die Ureinwohner Australiens ist alles, die gesamte Natur, der Traum der Ahnen. Die Erde ist mit einem Netzwerk unsichtbarer Energielinien durchzogen. Es sind die Wege, auf denen die Ahnen wandelten. Die Ureinwohner erhalten den Traum der Ahnen, indem sie auf diesem Pfaden die Natur durchwandern und besingen. Es sind Traumpfade. Die Engländer nennen sie Songlines. Wölfe galten bei den Germanen zwar als gefährlich, aber sie wurden geehrt für ihre Tapferkeit und ihren Freiheitswillen. Ähnlich den Berserkern gingen junge Männer als Teil ihrer Jugendinitiation auf Wolfsgang in die Wildnis, manchmal mit einem Wolfsfell bekleidet, um Kraft und Überlebenswillen zu beweisen. Spinnadimul ist in den Dolomiten-Sagen das Gerippe des Berges, so wie das Schäumen der Gebirgsbäche die Seele der Udinen ist. Sein Gerippe ist die Personifikation des Todes und des Teufels. Untertitelung des ZDF für funk, 2017